Der wahre Grund, warum Sie nicht schlafen können, es ist nicht das Schnarchen. Haben Sie sich jemals im Bett liegend, hellwach und frustriert, weil jemand neben Ihnen wie eine Kettensäge schnarcht, wiedergefunden? Sie denken, wenn Sie nur aufhören würden, könnte ich endlich schlafen. Aber was wäre, wenn ich Ihnen sagen würde, das eigentliche Problem ist nicht das Schnarchen? Der Grund, warum Sie nicht schlafen können, ist nicht die Lautstärke des Geräuschs. Es ist Ihr Urteil über das Geräusch. Sie haben entschieden, dass Schnarchen schlecht ist, dass die Nacht ruhig sein sollte, und wenn die Realität nicht mit dieser Erwartung übereinstimmt, entsteht Stress. Lassen Sie mich Ihnen ein persönliches Beispiel geben. Ich bin in einem Haus in der Nähe der Bahngleise aufgewachsen. Jede Nacht hallte das Geräusch der Züge, die die Fenster erschütterten, durch unser Zuhause. Aber ich hatte nie Probleme beim Schlafen. Tatsächlich finde ich diese Geräusche jetzt nostalgisch, seit ich weggezogen bin. Warum? Weil diese Geräusche damals normal waren. Ich habe sie nicht beurteilt. Ich habe nicht gedacht, das sollte nicht passieren, ich habe sie einfach akzeptiert. Vergleichen Sie das mit jemandem auf einer Geschäftsreise, der ein Zimmer mit einem Kollegen teilt. Der Kollege schnarcht laut, und Sie können kein Auge zutun. Sie kommen erschöpft nach Hause und beschweren sich, ich konnte überhaupt nicht schlafen. Sein Schnarchen war schrecklich, in Ihrem Kopf waren Sie das Opfer, und der Schnarcher war der Übeltäter. Aber ist das wirklich wahr? Wenn laute Geräusche der Grund sind, warum wir nicht schlafen können, wie schlafen dann Menschen in lauten U-Bahnen oder in geschäftigen Cafés ein? Ich habe gesehen, wie Menschen in Jazzcafés mit Musik, die aus Lautsprechern dröhnt, einnicken. Es ist nicht das Geräusch. Es ist unsere Reaktion darauf. Was uns wach hält, ist nicht das Schnarchen selbst, sondern unser Widerstand dagegen. Irgendwo in uns halten wir an einem Glauben fest, die Nacht muss ruhig sein, und wenn dieser Glaube herausgefordert wird, empfinden wir Unbehagen. Wir werden gestresst. Aber hier ist die Wahrheit, Stress ist nur ein Nebenprodukt unseres inneren Widerstands. Wenn es keinen mentalen Widerstand gibt, gibt es keinen Stress. Und wenn es keinen Stress gibt, kommt der Schlaf ganz natürlich. Also, das nächste Mal, wenn Sie im Bett liegen und jemand neben Ihnen schnarcht, versuchen Sie, das Geräusch zu beobachten, anstatt dagegen anzukämpfen. Lassen Sie es sein. Bezeichnen Sie es nicht als schlecht. Streiten Sie nicht mit der Realität. Atmen Sie einfach und bemerken Sie Ihre Gedanken ohne Urteil. Denn vielleicht nur vielleicht ist es nicht das Schnarchen, das Sie wach hält. Es ist die Geschichte, die Sie sich darüber erzählen.